Warum quietscht mein Cello? Warum kratzt es denn überhaupt, wenn ich spiele? Das stört mich total. Das höre ich sehr oft im Unterricht, auch außerhalb vom Unterricht. Und ich werde dir heute in diesem Video 14 verschiedene Gründe, warum dein Cello quietscht. Es gibt Tausende mehr, aber ich werde dir die häufigste, die ich in der letzten Zeit im Unterricht gesehen habe. Hallo, mein Name ist Julia Carrasco. Ich rede nicht über mich, vielleicht am Ende des Videos, wenn ich darüber denke. Wir gehen schon auf diese 14 Gründe. Also, das erste Grund ist die Kontaktzone, der Kontaktbereich. Es klingt nicht gleich, wenn du in der Nähe von Steck spielst oder wenn du in der Nähe von Griffbrett spielst. Ich empfehle dir, in die Mitte zu spielen, weil als Anfänger oder Anfängerin, falls dein Fall ist, es ist extrem schwierig, in den Steck zu spielen. Trotzdem sollst du versuchen, dich daran zu gewöhnen, in der Nähe vom Steck zu spielen. Je früher du anfängst, desto besser. Wenn du in der Nähe von Griffbrett spielst, es kratzt mehr. Wenn du in der Nähe von Steck spielst, es quietscht mehr, wenn du nicht die richtige Geschwindigkeit oder den richtigen Druck gibst. Denn es kann passieren, dass wenn du hier spielst, das passiert. Aber wenn du hier spielst mit dem gleichen Druck jetzt und die gleiche Geschwindigkeit, die ich jetzt gemacht habe, dann klingt das besser. Wenn ich jetzt aber hier in der Nähe vom Steck mit viel weniger Druck und viel weniger Geschwindigkeit spiele, passiert das, dass es quietscht. Es klingt eigentlich luftig. Versuch nicht zu sagen, es quietscht, sondern es klingt luftig. Ja? Wenn du in der Mitte spielst, dann ist es einfacher, dass das nicht passiert. Also, wir haben diese 3 Faktoren. Grund Nummer 1, Kontaktbereich. Grund Nummer 2, Geschwindigkeit. Grund Nummer 3, Druck. Wie viel Druck, wie viel Geschwindigkeit und in welchem Kontaktbereich du spielst. Die Kombination aus diesen 3 Faktoren, aus diesen 3 Gründen, gehen auf den 4. Punkt oder 4. Grund, warum dein Cello quietscht oder kratzt, wenn du spielst. Es ist eine Kombination aus diesen 3 Elementen, die es sehr viel Zeit nimmt, bis man das beherrschen kann. Und je mehr du experimentierst mit dem Druck, mit der Geschwindigkeit und mit dem Kontaktbereich, desto schneller lernst du, es zu beherrschen. Das bedeutet, nimm eine Stelle, zum Beispiel, und spiel das einmal hier, einmal hier, einmal hier. Einmal mit mehr Bogen, einmal mit weniger Bogen, einmal mit mehr Druck, einmal mit weniger Druck. Kombiniere so viele Faktoren wie möglich und hör es schon, wie es quietscht, wie es kratzt, wie luftig das klingt, wie es besser klingt. Und dann am Ende spielt das wieder normal und wirst du überrascht sein, wie viel du davon gelernt hast. Weil alles speichert sich ab in die Unterbewusstsein. Also jede Kratze, jede Quietsche, die wir bewusst spielen, speichert sich ab und danach kannst du schneller entscheiden, wie du das spielst. Wir gehen jetzt an den 5. Grund. An die tiefe Seiten brauchen wir mehr Druck und weniger Geschwindigkeit. Also wir können nicht so anfangen. Wir sollen, wenn ich genauso viel Druck mache, soll ich sehr, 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 sehr langsam spielen. Wenn ich jetzt auf die A-Seite aber gehe, ich brauche nicht so viel Druck, weil sonst kratzt das. Ich brauche eher viel weniger Druck und wenn ich eine langsame Geschwindigkeit mache, enorm wenig Druck, also gar kein Druck machen. Also Druck, ich rede von Druck, wenn ich rede über wie viel Spannung ich an die Bogenhaare gebe, okay? Der 6. Grund ist am Frosch oder an der Spitze. Frosch, Spitze, anderer Druck, andere Geschwindigkeit. Ab hier, das ist die Gefahrzone. Hier können wir nicht langsam spielen. Bitte kein Auto parken, da gehe ich später dran. Nicht langsam, sondern schnell spielen, nicht so viel Druck geben. Aber hier darfst du und sollst du mehr Druck geben und weniger Geschwindigkeit spielen. Ansonsten, wenn ich einen Aufstrich mache in den gleichen Druck und Geschwindigkeit, wird das passieren. Hier hat es super geklungen, aber hier nicht mehr. Wenn ich aber so anfange und weiter so mache, hier klingt das dann nicht mehr. Also das ist auch ein Grund, warum quietscht oder kratzt. Ja, also sehr bewusst, wann du hier spielst und wann du hier spielst. Mehr Druck, weniger Geschwindigkeit, weniger Druck, mehr Geschwindigkeit. Einen anderen Grund, der 7. Grund, ist der Winkel. Das kennt ihr ja, viele, aber viele ist nicht bewusst, viele von den AnfängerInnen ist nicht bewusst, wie wichtig das ist. Also es ist wichtig, dass, wenn du übst,
dich schaust in einem Spiegel oder wenn du keinen Spiegel hast oder dich nicht schauen möchtest, dann bitte im Selfie-Modus, wer bin ich, um zu bieten? Im Selfie-Modus empfehle ich dir, den Winkel von den Bogen zu schauen, ob das richtig oder nicht richtig ist. So, jetzt gehen wir auf den 8. Grund. Das 8. Grund liegt daran, den ersten Finger einknicken, nenne ich diesen Grund. So, warum? Weil wenn wir den ersten Finger nicht einknicken, während wir spielen, während wir an der Spitze gehen, dann passiert das. Genau, hast du es richtig gesehen? Ich könnte aber auch so machen, mit meinem Körper super Performance machen, damit es nicht runtergeht, aber es ist viel einfacher so zu machen. Also, wenn du an der Spitze, Richtung Spitze spielst, dann sollst du am besten so machen. Je mehr an der Spitze, desto mehr einknicken. So kontrollierst du den Bogen, dass es nicht runterrutscht und es eher an den gleichen Bahn bleibt, dass wir nicht rutschen zum Steck. Wir gehen jetzt auf den 9. Grund. Kein Auto parken. Das nenne ich so, weil wenn wir den Auto parken, was machen wir? Wir bremsen zuerst und dann stoppen wir. Viele Anfängerinnen denken, okay, mit dem Bogen geht das genauso wie mit dem Auto. Logik, oder? Ist das Logik? Es ist Logik, oder? Also, wenn ich mit dem Auto parke, dann... Oh Gott, warum quietscht das? Warum kratzt das? Ja, wir sollen nicht bremsen. Nicht bremsen. Ich habe das vorher gesagt, also wenn wir zurückgehen an Frosch, überhaupt nicht bremsen, weil sonst wird das kratzen. Also wir sollen die Geschwindigkeit erhöhen und gar keinen Druck machen. Am besten stell dir vor, dass der Bogen ein Flugzeug ist und dann geht in die Luft. Also so werden die kleinen Kinder unterrichtet. Wenn wir denken, 10. Grund, an unseren ersten Finger, schau mal. Der Lehrer von meinem Lehrer hat gesagt, Bone to Bone. Der Lehrer von meinem Lehrer heißt Janos Starka. Bone to Bone, warum? Wenn du mit dem Daumen hier drückst, hier. Nicht hier, ne? Nicht hier. Hier, an der 2. Fingergelenk. An die Seite. Hier, wenn du drückst, sollst du in diese Stelle, ganz genau, wo du drückst, auch der Druck, von wie viel Druck du gerade an den Bogen verwendest, spüren. Und zwar, wenn du auf die zum Beispiel G-Seite bist, dann pronierst du die Hand, drückst ein bisschen, dann spannst du die Bogenhaare und du spürst hier den Druck. Und das zu sensibilisieren ist sehr wichtig, weil dann weißt du, bevor du anfängst zu spielen, wie viel Druck du benutzt. Wenn du das spürst, zum Beispiel auf die C-Seite, brauchen wir das zu spüren, damit es klingt. Wenn du hingegen nicht spürst und versuchst zu drücken oder zu bewegen den Arm und sagst, ja, ich weiß nicht, ich weiß nicht, wie ich drücken soll, dann wird auch nicht klingen die C-Seite oder die G-Seite, weil die C-Seite und G-Seite, wie ich vorher gesagt habe, wir brauchen mehr Druck als die höheren Seiten. Das würde auf die D-Seite funktionieren und auf die A-Seite auch, wenn du die Geschwindigkeit gut verwendest. Also dann, den 11. Punkt ist die Bogenhaare-Menge. Julia, ich habe aber gesehen im Internet, man muss mit alle die Bogenhaare spielen. Muss man nicht. Nicht unbedingt. Wenn wir mit weniger Bogenhaare spielen, unser Handgelenk wird nicht mehr so eingeknickt. Unser Arm geht nicht so viel nach vorne. Unsere Schultern gehen nicht so viel nach oben und dann den natürlichen Gewicht aus dem Arm bis zu der Hand kommt viel natürlicher. Und dann hast du einen natürlichen Klang. Brauchst du nicht mit alle die Bogenhaare spielen, weil es wird vielleicht kratzen. Der 12. Grund ist die Bogenhaltung. Ich lasse dich den Video hier verlinkt, die ich gemacht habe, aber eine falsche Bogenhaltung vermeidet viele von den Punkten, die ich vorher gesagt habe. Der 13. Punkt ist die Cello-Haltung, also wie du das Cello hältst, wie du sitzt am Stuhl, beeinflusst sehr an, wie du das Schwergewicht vom Arm auf die Seite lässt. Wenn du nicht richtig sitzt, dann gehen deine Schultern vielleicht nach oben, dann verkrampfst du in den Schultern und dann, weil alles bleibt hier,
dann hast du keinen anderen Grund, als mit die Handmuskulatur zu drücken. Und da erzeugst du keinen schönen Klang, dann kratzt das, quietscht das, etc. Also es ist sehr wichtig zu schauen, die Bogenhaltung. Es geht nicht darum, entspannt zu spielen. Es geht nicht darum, entspannt zu spielen. Ich wiederhole das, weil das ist auch, ich möchte, ein Satz, den ich höre sehr viel, ich möchte entspannt spielen, weil der sieht so entspannt aus. Nein, ich spiele nicht entspannt. Meine Oberschenkel sind angespannt, meine Bauchmuskulatur ist angespannt, meine Rücken sitzt gerade und dann deswegen meine Schultern entspannen sich. Wenn ich die Beine so locker lasse, wie ich am Couch sitze, dann werden sich meine Schultern anspannen. Ich merke das schon, nur ich mache so und ich merke schon, oh Gott, wie viel Spannung denn hier auf einmal. Wenn ich so sitze, auch gut eingerichtet oder ausgerichtet, wenn ich das mit der Atmung auch kombinieren kann, es klingt auch entspannter. Die 14. Grund, es kommt nicht so häufig, aber auch. Es ist, wenn wir eine andere Seite treffen, während einen Seitenwechsel zum Beispiel und wir mit der linken Hand aus Versehen berühren die Nachbarseite, die wir auch gleichzeitig mit dem Bogen zufällig ungewollt treffen und dann quietscht das. Manchmal passiert das und meine Schüler wissen nicht, warum quietscht das in dem Moment. Und wenn du zum Beispiel so machst, dann passiert das. Wenn ich jetzt die A-Seite spiele unbewollt, weil meine Finger berühren die A-Seite, es soll ja so passieren, damit die Hand entspannt ist, aber dann quietscht das deswegen auch. Ja? Das waren die 14 häufigsten Gründe. Vielen Dank fürs Zuschauen. Falls dir das Video gut gefallen hat, gib mir einen Daumen nach oben und wenn nicht, gib mir einen Daumen nach unten. Sonst sehen wir uns im nächsten Video und wenn du Fragen hast, melde dich in die Kommentare. Mach's gut, tschüss!